Wir nennen es Wortkonzert. Einmal ist das 20 K. Wort und Musik verfließen so im besten Fall ineinander. Und man weiss, zwischen Mu und Arschloch gibt es nichts als eine staatserhaltende Illusion. Also, dass es all diesen nahrhaften Nahrungsmitteln die gleiche braune Wurst soll werden, ist ja wirklich nur ein schlechter Witz, oder? Ja, es ist ein Text, der sich mit Innereien auseinandersetzt. Die Albert-Köchlin-Stiftung hat uns ja eingeladen, uns zu diesem Thema Gedanken zu machen. Und das lag mir auch sehr nahe. Also ich bin ja auch ein neugieriger Mensch und das ist ja wirklich eine Frage, was ist da drin? Ich stelle mir nichts vor. Ich stelle mir nichts vor. Sind wir gefüllt mit einem Pulver? Nein. Mit Flüssigkeit? Nein. Ist es eine elastische Masse, zerfließend, honigartig? Nein, ich stelle mir nichts vor. Ich stelle mir nichts vor. Schöne Gallengänge. Lebenwerte tipptopp. pH-Wert von Magensäure tipptopp oder Darm komplett unauffällig. Da müsst ihr jetzt wirklich keine Angst haben vor Krebs mit so einem Darm. Also wirklich nicht. Aber euer Gewissen, also wie gesagt, das muss raus. Nach der Entfernung des Gewissens aus dem Bauchraum ist der Patient postoperativ zwar buchstäblich gewissenlos, allerdings nur das entnommene Organ betreffend, nicht aber dessen Funktion. Der Inhalt unseres Wortkonzerts ist die Reinigung und alles, was damit zu tun hat. Und das geht von der Kläranlage über die Beichte bis hin zu Mikroplastik in unserem Wasser. Da fliegt der Flocken Schnee, da streckt jemand seine Zunge raus. Der Schnee landet auf der Zunge, der Schnee wird zu Wasser. Und was im Wasser drin ist, Ruß, Staub, Mikroplastik, das wird jetzt geschluckt. Das PET, das ist ein Problem, das PET, ganz klar. Und darum wird ja geforscht, oder? Geforscht an einem Fläschchen, das nicht mehr aus PET ist. Ein Fläschchen, das verfault ins Laub von den Bäumen. Und sie hat das Fläschchen ja auch schon entwickelt, die hat sie in der Zeitung gelesen. Es gibt ein Fläschchen, das verfault und keine Vögel und Fische töten und keine Strände kaputt.